Musik Ihr könnt das nicht dort platzieren, mein Lord. Wir benötigen Holz. Musik Unsere Lebensmittelvorräte wachsen, Sire. Musik Musik Euer Gnaden? Wir benötigen Holz. Musik Musik Wie können wir helfen? Konstruieren Belagerungsgeräte. Konstruieren Belagerungsgeräte. Euer Gnaden? Euer Gnaden? Belagerungsgeräte bemannt. Ich bin zur Stelle. Es werden Rekruten benötigt, Sire. Ich bin zur Stelle. Es werden Rekruten benötigt, Sire. Bin zur Stelle. Rücken aus. Wir rücken aus. Wir rücken aus. Wir fangen aus. Wir rücken aus. Wir rücken aus. Untertitelung des ZDF, 2020 Wir benötigen Holz. Es sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Es sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Wir benötigen Holz. Unsere Lebensmittelvorräte schwinden dahin, euer Gnaden. In diesem Gebäude gibt es keine Arbeitsseier. Wir sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Eure Beliebtheit sinkt. Wir haben nicht genügend Holz, mein Lord. Wir sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Wir sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Wir sind nicht genügend Arbeiter vorhanden, um das Gebäude zu verwalten. Oh, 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 oh. Euer Gnaden? Es werden Rekruten benötigt, Sire. Was soll konstruiert werden? Konstruieren Belagerungsgeräte. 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 Euer Gnaden? Ihr könnt auf uns zählen. Es werden Rekruten benötigt, Sire. Unsere Lebensmittelvorräte wachsen, Sire. Schildbereit, eure Lordschaft! Ihr könnt auf uns zählen. Ich bin zur Stelle. Ihr könnt auf uns zählen. Eine Nachricht der Ratte. Nun seid ihr besorgt, was? Meine Truppen werden euch bald überwältigen. Ihr könnt auf uns zählen. Bin zur Stelle. Ihr könnt auf uns zählen. Sir, ein Verbündeter in Edessa berichtet, dass Herzog Boregar arabische Söldner zur Unterstützung des Herzogs de Pus sendet. Oh Gott! Gold fließt in die Schatzkammer, Sire. Unsere Lebensmittelvorräte wachsen, Sire. Gold fließt in die Schatzkammer, Sire. Gold fließt in die Schatzkammer, Sire. Eine Nachricht der Ratte Womit habe ich das verdient? Ich hätte euch vernichten sollen! Sie sind hier, Sir! Wir sind hier, um Schilvankale für Herzog de Püs zu beanspruchen! Versperrt uns nicht den Weg! Oder ihr werdet nicht lange genug leben, um es zu bereuen! Eine Nachricht der Ratte Unverschämter Pflege! Ich werde eurem Treiben mit Vergnügen ein Ende bereiten! Ihr habt nicht genügend Güter! Achtung! Achtung! Und Marsch! Ich bin zur Stelle! Unerreichbar! Und los! Vorwärts! Rück aus! Im Laufschritt! Ihr könnt auf uns zählen! Bin zur Stelle! Geist! s Erwina! Euer Gnaden? Was wünscht ihr? Konstruieren Belagerungsgeräte. Konstruieren Belagerungsgeräte. Konstruieren Belagerungsgeräte. Konstruieren Belagerungsgeräte. Unser Werkzeug ist bereit. Konstruieren Belagerungsgeräte. Ihr könnt auf uns zählen. Ich bin zur Stelle. Ich bin zur Stelle. Ich bin zur Stelle. Ihr habt nicht genügend Güter. Ihr könnt auf uns zählen. Ihr könnt auf uns zählen. Und weiter. Ihr könnt auf uns zählen. Ich bin zur Stelle. Ich bin zur Stelle. Ich bin. Tögerlicherweise. Wohin gehen wir? Sehr wohl, mein Herr. Wir rücken aus. Auf dem Weg. Wir werden überfallen. Allzeit bereit. Ziel ist notiert. Gebt uns eine Nachricht der Ratte. Tja, es läuft recht gut für euch, was? Das kann sich ja auch noch ändern. Nennt euren Wunsch. Eine Nachricht der Ratte. Kein Grund zur Panik, Ratte. Kein Grund zur Panik. Alles wird gut. Jawohl. Und weiter. Ein Kinderspiel. Verlagerungsturm bereit. Seier. Ja, bitte? Ihr könnt auf uns zählen. Wohin gehen wir? Allzeit bereit. Womit kann ich dienen? Pfeile bereit. Bogen gespannt. Nennt euren Wunsch. Nennt euren Wunsch. Sehr wohl, mein Herr. Wir rücken aus. Ja, sind auf dem Weg. Ja, sind auf dem Weg. Ja, bitte? Ein leichtes. Und weiter. Bogenschützen bereit. Visiere an. Ihr könnt auf uns zählen. Mit Verrügung. Sehr wohl. Eine Nachricht der Ratte. Bitte, nein, bitte, tut mir nicht weh. Bitte nicht. Die Ratte hat die Flucht ergriffen. Wir haben es geschafft, Sir. Wir sind siegreich, Sire.